Meine Damen und Herren, ich habe völlig vergessen, das Intro aufzunehmen. Und dann würde ich sagen, was geht ab, meine Freunde? Ich würde sagen, das ist nicht, 60 ist es, glaube ich. Und ich habe gerade erst bemerkt, dass ich eben kein Intro aufgenommen habe, weil ich gerade meine Videos mal schauen sind und ich jetzt einen Cutter schicke. Und ja, danke. Und jetzt fängt es wieder einfach an und vergessen, die EMP, keine Ahnung, was das war. Ich habe irgendetwas mit dem Handy aufgenommen. Keine Ahnung. Aber ja, schaut auf den Schluss mit meinem Hammambad. Viel Spaß mit dem Vlog. Bonjour, guten Morgen, folks. Die Woche habe ich bis jetzt noch nicht so viel aufgenommen, bis ich gestern so einen Sturmvlog hatte, aber leider war kein MP gewesen, sondern einfach noch etwas anderes, aber ein guter Titel für mein Video. Ja, was wird die Woche so passieren? Nicht mehr so viel, doch eigentlich schon. Ich gehe jetzt nachher auf die Bank und das Wetter ist so schön, eigentlich wollte ich nicht etwas machen, aber ich habe keine Ahnung was, weil um 5 Uhr habe ich mein Probetraining. Dann habe ich so einen Trainingsplan, ich zeige euch den dann sicher, wenn ich einen Trainingsplan habe. Und ja, und am Donnerstagmorgen gehe ich ins AK Basilea mit meiner Cousine. Wir haben noch irgendwoher einen Gutschein. Genau. Und niemand wollte den einlösen. Nachher, also alle Pärchen unserer Familie wollten niemand den einlösen. Also haben wir gesagt, ich habe meine Cousine, let's go, wir gehen. Und genau. Und dann am Abend haben wir mal Gruppenfitness. Und nachher mal büchsen. Und dann am Freitag wieder arbeiten und am Samstag und am Sonntag auch. Also mal schauen. Ich hoffe, ich kann etwas vom AK Basilea oder heute noch ein bisschen aufnehmen, wo ich auf die Bank gehe. Weiß es noch nicht ganz so genau. Aber ich nehme die Kamera sicher mal mit den ganzen Tag. Let's go. Ich bin jetzt auf dem Weg auf die Bank und was ich dann würde machen, dritte Säule. Also ich habe schon eine dritte Säule, aber ich wollte jetzt die, wie soll ich sagen, ein bisschen umhandeln. Also ein Fonds, besser gesagt. Ja, mal schauen. Mal schauen, ob das so funktioniert, wie ich das will. So, jetzt haben wir alles geklärt und jetzt bin ich unterwegs und muss noch... Nein, ich muss nicht mehr machen, sondern heute noch ein Probetraining um 4 Uhr. Nachher mit einem Kollegen abgemacht, zum gut trainieren. Also um 5 Uhr das Probetraining, 6 Uhr gut trainieren und let's go. Mal schauen, was noch so wird passieren. Und Vorsorgekonto ist geklärt. The next day. Ab geht's ins AK Basilea. So, wir sind jetzt im AK Basilea gewesen. Ist gut gewesen. Doch, ist gut gewesen. Meine Cousine und ich, wir haben Spass gehabt. What did he say? Ich bin sogar ins Harambad, aber das werdet ihr dann alles dann erfahren. Wenn ich dann daheim bin, erzähle ich euch noch alles ganz genau, wie das war. So, habe ich mir einen Cäsar gegrillt und Big Bang Chicken, Chicken Paprika geholt. Und was ich euch noch erzählen wollte, weil es ist schon nächsten Tag, ich habe wieder gearbeitet. Gestern bin ich noch ins Gruppenfitness gegangen, Maschallah bin ich kaputt gewesen. Aber ist nicht so schlimm. Aber was mir gestern im Bad passiert ist, ist also ganz überraschend. Ich muss euch das so vorstellen, ich bin gestern im AK Basilea gewesen, und dann in so einem Hammambad. Und wenn du, weißt, ich habe zuerst mal geläutet. Und nachher ist die Frau gar nicht gekommen, oder der Mann. Und dann nach irgendwie einer Minute mal endlich die Tür aufgetan und ich so, ja, grüezi, ich bin der Luca, bla bla. Und nachher hat mir die Frau dann so ein Tüchlein gegeben, weißt du, weil du musst auch Badhose abziehen, sondern kommst nur so ein Tüchlein über so. Einfach so ein ganz normales Tüchlein, tust du so am Bein, oder? Und ich so, okay, ist gut, habe ich dann das angelegt. Dann gehst du zuerst in eine Sauna, nachher gehst du duschen und so. Und ich so, ja, voll chillig, chillig. Und nachher musst du in ein Bad rein, um dich zu relaxen. Und dann, als ich in das Bad reingegangen bin, habe ich natürlich gedacht, ich muss natürlich ohne das Tüchlein das Bad rein, oder? Weil, hä, wer tut das Tüchlein schon... Also wer geht schon mit einem Tüchlein ins Wasser, oder? Dann habe ich das abgezogen, bin dann für die Blut in das Bad reingegangen. Und dann ist ein Bärli reingekommen, weil ich bin ganz alleine am Anfang. Und nachher ist auch noch jemand, der Hammam gemacht hat. Und dann ist ein Bärli reingekommen. Und ich natürlich gerade so ein bisschen, oh shit. Habe ein bisschen so probiert, so versteckt wie möglich ein bisschen dort zu liegen, gell? Dass man ja auch nicht gerade alles sieht. Obwohl unter Wasser sehen wir eh nicht gerade alles, wenn man nicht reinschaut. Und dann ist die Frau wieder an mir vorbeigelaufen, die mir am Anfang alles gezeigt hat. Dann ist sie zu mir so ins Bad gestanden und dann hat sie gesagt, ah, gell sie, im Wasser hat man dann das Tüchlein auch an. Und ich so, oh shit, okay. Und dann habe ich das Tüchlein genommen, gell, habe es noch im Wasser angelegt. Es war ganz peinlich, gell, ich habe gedacht, oh no. Und ja, dann habe ich das Tüchlein angelegt und ja. Aber sonst ist das sehr entspannt gewesen. Also AK Basilea kann ich Ihnen empfehlen. Und, was würde ich sonst noch sagen? Ich bin ganz schnell wieder rausgesäckelt zu meiner Cousine und ja, war eigentlich chillig gewesen. Und ich würde sagen, das war mit dem Vlog, wie ich für die Blut entdeckt worden bin. Ich würde sagen, schöne, wir wieder miteinander.